Stürmerfoul entscheiden die Schiedsrichter und der Tempo-Gegenstoß. Künze, Kieschner, Tor. 13 zu 14, der Anschlusstreffer. Und über schnell abgeschlossen von den Berlinerinnen. Unerfolgreich abgeschlossen. Joda kann den Tempo-Gegenstoß nicht im Tor unterbringen. Und so gibt es jetzt Auszeit genommen vom Berliner TSC. Geht jetzt weiter mit Ballbesitz Berliner TSC. Geht den Ball sofort Berlin unter Tempo-Gegenstoß. Kieschner kriegt den Ball. Er ist nicht unter Kontrolle, dann doch. Auf Künzel, doch der ist zu weit. Und so gibt es Abwurf vom Tor des Berliner TSC. Unten wieder kann man ja wohl für einen Wurf entschärfen, diesmal von Madeleine Hensel. Und Joda Wenk bemüht vorne, kann sich zwar durchsetzen, aber der Wurf abgewehrt von Lutkus. Ist eine 2-Minuten-Strafe gegen Anne Wahl auf Seiten von Grün-Weiß-Schwerin. Und es gibt 7 Meter für den Berliner TSC. Isabel Dube tritt an gegen Manja Wulff. Und diesmal scheitert sie. Der Ball geht an den Pfosten und es gibt Einwurf für den Berliner TSC. Die Torhüterin Manja Wulff soll noch am Ball gewesen sein. Und nun Stürmerfoul entschieden durch die Schiedsrichter. Freiwurf für Grün-Weiß-Schwerin. Wenn die Günzel da mit einer schönen Finte der Torwurf nicht erfolgreich, so gibt es nur Freiwurf für Grün-Weiß-Schwerin. Zeitspiel angezeigt, Katharina Hering mit dem Wurfversuch, scheitert an Lutkus. Und
Das war klasse an den Kreis angespielt. Loll scheitert noch. Fischer im Nachwurf. Und dann mit dem Tor 15:13 für den Berliner TSC. Nun sind auch alle Spielerinnen wieder fit, kurze Behandlungspause für Theresia Loll. Und nun geht es weiter, Ballbesitz Grün-Weiß Schwerin. Schöne Finte von Joda Weng, kommt damit leider nicht durch. Und nun gibt es die gelbe Karte gegen Madeleine Hensel. Und das war ein klasse Anspiel von Wendy Künzel auf Anneball zum 15:14. Magdalena Ivanov mit dem 16:14. Schön rausgespielt auf Badlau und sie verkürzt auf 15:16. Und da ein Fehlpass auf der Seite der Berlinerinnen. 1,5 Minuten noch auf der Uhr. 15:16 der Spielstand. Und nun Auszeit genommen von Grün-Weiß Schwerin. Anschließend